Also ich weiß aa net, hey. Das Recycling is ja schön und gut, aber muss man denn wirklich alles sehen? Ja, wieso? Was hast denn dagegen? Ja, versteh mich net falsch. Recycling-Computer find ich super. Da werden aus alte Computer neie Computer. Ja, oder aus Recycling-Klamotten, da werden aus alte Klamotten neie Klamotten. Ja, aber Recycling-Klopapier, uah. Hä? Mei, bist du a Depp. Als wie wenn die aus... Ach, geh. Weißt was? Du kannst einem den ganzen Appetit verderben. Ich muss jetzt die ganze Zeit an das scheiß Klopapier denken. Ja, meine Idee war das net. Entschuldigung. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.